Ganz klar, ganz normale, banale Sachen, wie dass e volle Windel am Wickeltisch sich physikalisch genauso verhält wie e Marmeladbrot. Erleichtert schaut's zum Fahrerplatz und stellt dann fest: Das is net mein Schatz. Ihr Ehemann, ja, der sitzt leider im gleichen Auto, nur zwei Reihen weiter. Mit der Super Suppen, Super Suppen. Übrigens eine wahre Geschichte. Super Suppen. Und nach diesem Schlag von Papa Baum, das ist nur wenigen bekannt, wurde noch am gleichen Tag eine tolle Turnübung benannt. Denn man hört heute noch eine Person, die eine Rolle vorwärts macht, oft sagen, sie hätte grad laut Lexikon einen echten Purzelbaum geschlagen. Denkst dro, wenn's in Pause geht und seggst den Fanshop steh. Ich hab e Tochter, die meisten wissen's eh. Und die fragt morgen mit große Augen am Frühstückstisch: Und Papa, haben Sie gestern was gekauft in Landau? Wenn ich dann so was sagen muss wie: Nix. Die Tränen, die dann laufen, die müsset's ihr mal sehen. Wenn sie erfährt, heit werd's koi Essen geben. Oder wenn jemand schon drei Kinder hat und die Frau ist zum vierten Mal schwanger, dann soll man einfach vorher wissen, dass jedes vierte Kind, das zur Welt kommt, ein Chines ist. Ja, sonst wunderst du ja. Im Bett hatte er viele Frauen. Es war der 3. Mai. Da waren es in der Nacht mit der in der Mitte drei.